Gott, du bist ein Gott des Lebens. Dir klagen wir die Not der Welt, die vielerorts von Unrecht und Gewalt, von Krieg und Terror erschüttert wird. Weck die Toten in deinem Schoß. Der Hinterbliebenen, Gott des Lebens, erbarme dich. Herr, unser Gott, du bist ein Gott der Versöhnung. Hier klagen wir die verwirrten Beziehungen zwischen Menschen verschiedener Nationalitäten, Religionen, Sprachen und Kulturen in unserer Welt. Hilf zur Verständigung, wo Schweigen ist, wo Misstrauen und Zwietracht herrschen. Gott der Versöhnung, erbarme dich. Herr unser Gott, du bist ein Gott des Friedens. 80 Jahre liegen die Schrecken des Zweiten Weltkrieges in diesem Jahr zurück und wir ahnen, wie gefährdet, ja wie sorgsam zu pflegen der Frieden in Europa ist. Hilf uns zur Verantwortung, stärke die Ausdauer und leite unsere Schritte dem Frieden entgegen. Gott des Friedens, erbarme dich. So bitten wir durch Jesus Christus, unseren Bruder und unseren Herrn. Amen. Dann wollen wir jetzt auch das Vaterunser miteinander beten, dass deutlich wird, Friede und Versöhnung gehören zusammen. Und so beten wir gemeinsam in den jeweiligen Sprachen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich, die Kraft und die Herrlichkeit. Ewigkeit.